Die lange Finsternis wird ihre Ausdauer und ihr Geschick auf die Probe stellen. Kilometer entfernt steht eine junge Familie mit der Nacht vor einer anderen Herausforderung. Der Winter hat die Berge Patagoniens im Süden Chiles erreicht. Ein Puma-Weibchen und seine 4 Jungen nutzen die wärme befreiende Nacht der Einleuchten. Derart junge Pumas bekommt man selten zu Gesicht. Sie wachsen und fordern ihre Mutter immer mehr.